über Vergänglichkeit. Noch spüre ich ihren Atem auf den Wangen. Wie kann das sein, dass diese nahen Tage fort sind, für immer fort und ganz vergangen? Dies ist ein Ding, das keiner voll aussinnt und viel zu grauenvoll, als dass man klage, dass alles gleitet und vorüberrinnt und dass mein eigenes Ich durch nichts gehemmt herüberglitt aus einem kleinen Kind, mir wie ein Hund unheimlich stumm und fremd. Dann, dass ich auch vor 100 Jahren war und meine Ahnen, die im Totenhemd, mit mir verwandt sind wie mein eigenes Haar, so eins mit mir als wie mein eigenes Haar. Die Stunden, wo wir auf das helle Blauen des Meeres starren und den Tod verstehen, so leicht und feierlich und ohne Grauen, wie kleine Mädchen, die sehr blass aussehen, mit großen Augen und die immer frieren, an einem Abend stumm vor sich hinsehen und wissen, dass das Leben jetzt aus ihren schlaftrunkenen Gliedern still hinüberfließt in Bäum und Gras und sich mattlächelnd zieren wie eine Heilige, die ihr Blut vergießt. Wir sind aus solchem Zeug, wie das zu träumen. Und Träume schlagen so die Augen auf, wie kleine Kinder unter Kirschenbäumen, aus deren Krone den blassgoldenen Lauf der Vollmond anhebt durch die große Nacht. Nicht anders tauchen unsere Träume auf, sind da und leben wie ein Kind, das lacht, nicht minder groß im Auf- und Niederschweben als Vollmond aus Baumkronen aufgewacht. Das Innerste ist offen ihrem Weben, wie Geisterhände in versperrtem Raum sind sie in uns und haben immer Leben. Und drei sind eins, ein Mensch, ein Ding, ein Traum. Die Apokryphe, 4. Terzine. Zuweilen kommen nie geliebte Frauen im Traum als kleine Mädchen uns entgegen und sind unsäglich rührend anzuschauen, als wären sie mit uns auf fernen Wegen einmal an einem Abend lang gegangen, indes die Wipfel ahnend sich bewegen und Duft herunterfällt und Nacht und Bangen. Und längs des Weges, unseres Wegs, des Dunkeln, im Abendschein die stummen Weiher prangen und Spiegel unserer Sehnsucht traumhaft funkeln und allen leisen Worten, allem Schweben der Abendluft und erstem Sterne funkeln, die Seelen schwesterlich und tief erbeben und traurig sind und voll Triumphgepränge vor tiefer Ahnung, die das große Leben begreift und seine Herrlichkeit und Strenge.